Nun zur Nahrungshaltung. Da bei Going Medieval alles simuliert wird, auch zum Beispiel der Verfall von Nahrung, ist es besonders wichtig, möglichst schnell die Nahrung zu lagern. Der beste Tipp dabei ist, es unterirdisch zu machen. Hier seht ihr meinen riesengroßen unterirdischen Kühlschrank. Schauen wir uns das Temperaturoverlay an. Ihr seht, es ist arschkalt da unten. Temperatur 1 Grad. Hilft im Prinzip, eure gesamten schnell verrottenden Lebensmittel unendlich haltbar zu machen. Wir machen jetzt hier mal ein Beispiel von diesem Stückchen Fleisch, 3 Jahre. Sollte reichen. Das gleiche macht ihr hier mit sowas zum Beispiel wie Alkohol, das ist unser Weinkeller, oder anderen Zutaten, die ihr zum Beispiel für die Herstellung von Käse benötigt. Ihr seht, es gibt einen Zersetzungspart. Da spielt die Temperatur mit rein. Hier seht ihr die genauen Ausprägungen, die Verrottungsrate aufgrund des Bodens, die Verrottungsrate aufgrund des Wetters, die Verrottungsrate, ob etwas im Wasser steht. Ihr seht an dem Beispiel hier die Temperatur, sehr gut. Können wir uns auch ein Temperatur-Overlay mal anschauen. Wir sind momentan 1,1 Grad, das kommt auch noch mit dazu, das ist ein weiterer Tipp fürs Midgame. Wenn wir später Eisblöcke produzieren können, können die hier eingelagert werden und dann ist es wie ein Gefrierschrank. Das Zeug hält auf gut Deutsch ewig. Nun zum Tipp mit den Lagerplätzen. Generell ist es wichtig, in einem Gebäude zu lagern und auf einem ausgehörten Boden. Wir machen hier mal den Vergleich. Ein Lagerplatz draußen, vor allem für Nahrung wichtig. Ihr seht hier, Temperatur ist nicht zu unterschätzender Faktor beim Brot. Der Bodeneinfluss, also sprich hier liegt es einfach um Gras rum, das Wetter, ebenfalls ein Modifikator von 2 und ein anderer, wenn es quasi im Wasser steht, was bei Regen nochmal mit dazu kommt. Deutlich besser, und das ist für den Spielstart mehr als geboten und empfohlen, baut relativ schnell ein Holzgebäude und packt das Lager innen rein. So ist die Temperatur und der Verrottungsmodifikator vom Boden zwar noch vorhanden, aber das Wetter ist ausgeschaltet. Wenn ihr es noch besser machen wollt, geht ihr am besten relativ schnell nach unten. Jetzt haben wir hier mal was in der Erde gebaut. Das zersetzt sich deutlich langsamer jetzt schon. Optimal für die Lagerung ist natürlich, wenn der Boden noch ausgeschaltet wird, haben wir jetzt hier mal gemacht, unterirdisch, geschlossener Raum, unten Holzboden, seht ihr schon, verändert sich deutlich bei Nahrung. Da habe ich ganz weit unten im Keller was. Hier mal was. Hält das ewig. Hier zusätzlich als Tipp noch, das ist aber eher was fürs Mid- oder Late-Game. Besorgt euch Eiswürfel oder Eisblöcke, lagert sie ein, schaut darauf, dass ein Steinboden da ist. Noch besser Steinwände. Im Update ist das ein bisschen mit berücksichtigt. Dann sollte eigentlich einer guten Lagerung nichts im Weg stehen und ihr habt keinerlei Verluste. Ziemlich schnell am Anfang solltet ihr euch um das Thema Forschung kümmern. Hier seht ihr im Midgame natürlich ein bisschen ausgebauteren Forschungsstand mit einer eigenen Bibliothek. Zu Beginn ist aber vor allem der Forschungstisch für euch wichtig. Mit dem Forschungstisch könnt ihr relativ schnell forschen und an die ersten oder ins erste Level der Forschungssachen reinkommen. Seht ihr schon, sind relativ wichtige Dinge mit drin, wie zum Beispiel zusätzliche Verteidigung, die verstärkte Tür sehr zu empfehlen, oder auch landwirtschaftliche Manipulation, so könnt ihr gut Felder bauen, Steine brennen, alles mögliche. Im weiteren Spielverlauf bekommt ihr dann noch andere Forschungssachen dazu. Zuerst produziert ihr nur die Chroniken. Ihr seht bei jedem Forschungsteil im Prinzip, wie viel Chroniken oder andere Bücher notwendig sind, um diese Forschung durchzuführen. Die wird dann immer gleich sofort durchgeführt. Wie gesagt, Chronik zuerst wird am Forschungstisch erstellt. Dann gibt es noch den Forschungstisch selber, der produziert Handbücher, und den Forschungstisch erweitert, der dann am Schluss die Thesen produziert, die ihr für fortgeschrittene Forschung benötigt. Das Thema Verteidigung in Going Medieval. Der beste Tipp zur Verteidigung ist im Prinzip, eine geschlossene Mauer zu haben. Wie ihr jetzt hier an diesem Beispiel schön seht, wir haben eine Bergfried in der Mitte und umgebende Mauern. Wichtig, ab einer Höhe von 3, 1, 2, 3, ihr seht, ich habe hier deutlich mehr gemacht, bekommen Bogenschützen gigantische Vorteile, sowohl auf Treffer als auch auf Reichweite. So bekommt ihr natürlich massive Boni und die Gegner in ihrer Treffsicherheit massive Mali auf ihre Stärke.
Wie ihr hier in diesem Spielstand seht, habe ich mir eine hübsche kleine Burg mit Ringmauer, Türmen etc. blub gebaut. Außenrum noch einen schönen Wassergraben. Wichtig für die Verteidigung. Seht es jetzt hier in der Verwaltung. Wie ihr hier in der Übersicht seht, sind die meisten unserer Siedler auf das Thema Fernkampf ausgerichtet. Dazu dienen auch diese Türme hier, die hohen Festungsmauern und gezielte Einlässe. Hier zum Beispiel habe ich ein Gitter gebaut, durch das Gitter kann man durchschießen. Die erhöhten Verteidigungspositionen aus Stein, hier empfehle ich Kalkstein, sind natürlich dafür da, um von oben nach unten einen weiteren Vorteil gegenüber dem Gegner zu haben. Wichtig auch die Wahl des Materials. Wie ihr hier seht, ich habe alles aus Kalksteinblöcken gebaut, die eine Stabilität von 4 aufweisen. Schauen wir weiter. Trefferpunkte 1000, Deckungseffektivität, Wärmedämmung, die brauchen wir jetzt hier nicht. Wenn man das vergleicht mit anderen Materialien, wie zum Beispiel Holz, Stabilität nur von 3, Trefferpunkte 350. Uns die anderen Materialien durchschauen. Ihr seht das ganz gut. Holz, Lehm, Kalkstein kann man machen. Beste aber mit Abstand der Kalksteinblock. So seid ihr auch im Late Game sicher vor deren Belagerungswaffen wie den Katapulten. Das Thema Kämpfe. Wie ihr hier bei mir in dieser Burg relativ schön seht, stabile Befestigung, ausreichende Höhe, um Fernkampfvorteile zu nutzen. Wichtig ist auch noch der Fokus der Gegner oder wie zwinge ich die Gegner auf bestimmte Wege. An dem Beispiel seht ihr hier, ist einer der Hauptwege, die ich möchte oder die ich für unsere Gegner ausgesucht habe. Hier ist noch einer. Es gibt praktisch an jeder Seite den Zugang, ein Tor maximal verstärkt, hier nochmal ein weiteres Gittertor. Wenn es darum geht, dass ich die erste Verteidigungslinie verlieren könnte. In dem Fall habe ich hier sogar eine Gittertür, durch die man durchschießen kann. Nochmal nach vorne gebaut, bevor dann hinten nochmal eine verstärkte Tür kommt. Die Idee dahinter ist, und so funktioniert es bei den meisten Raids eigentlich bisher, ich schaffe es schon hier an der ersten Verteidigungslinie unsere Gegner zu stellen und im Prinzip zu vernichten. Wenn sie es doch mal durchschaffen sollten, werden sie relativ schnell versuchen, ins Haupthaus zu kommen, den Bergfried. Das weiß ich zu verhindern, indem ich hier von seitlich erhöhten Positionen hier drauf schieße auf diesen Bereich, durch den sie ja gehen müssen, um an dieser Gittertür vorbeizukommen. Darüber hinaus stelle ich zum Beispiel Verteidiger mit Lanzen, die hier durchstehen können, das ist der Gag, in diesem Bereich, sodass ich hier im Nahkampf attackieren kann und weiter oben im Fernkampf. Optimale Aufstellung wäre dann zum Beispiel diese. Hier habe ich jetzt einen relativ schönen, engen Bereich, in dem die Gegner mehr oder weniger einfach zu bekämpfen sind. Die hohen Mauern, die Türme bringen darüber hinaus auch was, wenn ich später gegen Katapulte kämpfe, das habe ich in dem Spielstand schon, können nämlich über die Mauern schießen. Im Endeffekt, seht ihr hier, hatte ich einen kleinen Einschlag durch die Wahl von Kalksteinwänden oder Kalksteinblockwänden, habe ich allerdings so viel Stabilität, dass im Prinzip die Effizienz der Katapulte gegen 0 geht. Nächster Tipp, Nahrungsversorgung. Hier ist für die Nahrungsversorgung wichtig, konzentriert euch auf die Themen Landwirtschaft, Viehzucht und wie vorher schon erklärt, gerne auch unterirdisch das Ganze. Wichtig dabei, hier wieder alles schön physikalisch korrekt simuliert. Ihr braucht eine freie Fläche, den richtigen Boden, Sonnenlicht ist ein Einfluss und Wärme. Insofern achtet darauf, nicht zu nah an den Wänden zu bauen, sodass euch die Wände gegebenenfalls das Sonnenlicht wegnehmen. Achtet natürlich auf die korrekte Verteilung und die entsprechenden Skills und später die richtige Lagerung. Tief unten im Keller. Am besten bei einer Temperatur von unter 0 Grad, wie ihr hier seht. Wichtig bei den einzelnen Pflanzen, die ihr anbauen könnt, am Anfang konzentriert euch auf Kohl. Sage ich kurz mal. Kohl braucht nämlich zum einen fast keinen Skill. Hier seht ihr das. Benötigte Fertigkeit, Botanik 0. Flachs ist auch noch easy. Ihr seht das bei Karotten, kommt langsam der Skill ins Spiel. 10, 20, 10. Also eher etwas, das ihr dann im Mid- und Late-Game benutzen könnt. Eine ganzjährige Nahrungsversorgung könnt ihr zum Beispiel erreichen mit einem unterirdischen Gewächshaus. Habe ich jetzt in dem Spielstand mal vorbereitet. Wie ihr seht, haben wir oben an der Oberfläche ein kleines Gitter. Jetzt hier noch aus Weidengitter, kann aber auch später mit Metallgittern gemacht werden.
Soweit sind wir hier noch nicht. Dann habe ich 2 Stockwerke nach unten gegraben und unten in die Erde natürlich Erde mit eingegeben. Hier arbeite ich gerade noch an der Isolierung des Ganzen und der Erweiterung, um das Ganze dann im Winter, wie ihr seht, warm zu halten und dass überhaupt was anwachsen kann, haben wir quasi hier versucht, Temperatur mit diesen Feuerbehältern etwas zu steigern. Das funktioniert auch ganz okay. Ihr seht, hier unten drin haben wir 10 Grad, oben minus 1,8 Grad. Das sollte eigentlich ausreichen, damit Kohl und andere Lebensmittel hier im Winter auch nachwachsen können. Seht ihr schon, funktioniert relativ gut. Was auch noch wichtig ist, darum auch oben die Löcher, die Bodenplatten. Natürlich brauchen Pflanzen auch Sonnenlicht. Jetzt in der Nacht eher weniger, wir spulen mal gerade vor. Damit ihr auch das seht, nicht vergessen, damit die natürlich auch angezündet werden, müssen die auf einer hohen Prio sein. Experimentiert selber gerne herum, wie es so mit Abdeckung dieser Brennbehälter stehen muss oder Feuerbehälter. Experimentiert gerne herum, wie viele Feuerbehälter ihr für den jeweiligen Bereich braucht. Ich habe es jetzt hier mal mit, wir haben jetzt hier drin, 4, 5, 6, 7 und mit 3 Brennenden schaffen wir hier 10 Grad. Das Thema Leichen. Gut, gibt es unterschiedliche Auffassungen. Im Prinzip ist wichtig zu diesem Thema zu wissen, dass Leichen euren Siedlern oder der Anblick von Leichen euren Siedlern nicht wirklich gefällt. Wenn sie vorbeilaufen, sinkt die Stimmung und sie könnten sogar sich anstecken und krank werden. Deswegen spricht sehr viel dafür, eigene Gräber zu bauen. Hier zum Beispiel das anonyme Grab oder die Leichen zu verbrennen. Aber es gibt einen kleinen feinen Trick oder Exploit, wie sich die Leichen für andere Dinge benutzen lassen. Baut zum Beispiel in der Nähe einer leicht erhöhten Stellung einen Lagerplatz, der speziell für Leichen zuständig ist. Die Leichen ziehen nämlich Tiere aus der Umgebung an. Wenn ihr am Anfang in der Jagd noch nicht so wirklich gut seid, ist das ein kleiner cooler Trick. Ihr stellt euch quasi hier im Kampfmodus, machen das mal nach, Alexander, machen wir den Kampfmodus, oben auf die Mauer, wartet, bis unten zum Beispiel Raubtiere wie Wölfe sich versuchen, an der Leiche halbhaft zu machen. Dann entfernt ihr den Status eingezogen und gebt den Direktbefehl zu kämpfen. Dann könnt ihr relativ easy aus großer Höhe, ohne Risiko, die ersten Jagderfolge feiern.